Hallo zusammen! Grüezi! Nein. Willkommen. Mein letztes Album hat Strassenmusik geheissen, oder heisst immer noch so. Und schon dort habe ich so ein bisschen Thematiken aufgegriffen von so ein bisschen das Leben auf der Straße, oder? Oder das Leben am Rand von der Gesellschaft. Kalt und den ganzen Tag hat es geregnet. Du bist da gestanden und hast nicht viel gesagt. Ich habe schon immer gerne ein bisschen aussergewöhnliche Konzerte gemacht. Wieso soll die CD nicht auch gerade hier aufgenommen werden und ich jeden Donnerstag ein Konzert gebe? Für mich ist es einfach ein riesiges Geschenk, weil es geht nicht nur darum, jede Woche Konzerte zu machen oder Konzerte zu geben, sondern es geht primär auch darum, den Leuten, unseren Gästen, Hoffnung und Ermutigung zu geben, den Status quo durchzubrechen, weg vom Gift und ein neues Leben anzufangen. Kann verstehen. Los, komm doch mit zu dem, wo es Leben gibt. Aber nur er dir wirklich helfen kann. Das war die tiefste Sehnsucht, dass Jesus mich wirklich neu machen kann, dass er wirklich alle Zerbrochenen aufnimmt. Und ich erinnere mich an alles, was war, dein erster Schrei, deine erste Zahl. Ich frage mich, was macht das in die Herzen von dieser Leute? Du bist mein Werk, ich hab dich gern, ich kenn den Schmerz und mein Vaterherz. Mir hat man immer gesagt, als Kind, als junger Erwachsener, als junger Mann, du bist nichts wert, du bist ein hoffnungsloser Fall. Und heute weiss ich, dass sie alles Lügen waren. Ich bin wertvoll, wir sind wertvolle Menschen. Für jeden Menschen gibt es Hoffnung. Jeder hat immer wieder eine neue Chance verdient, egal wer und was er ist. Meinem Herz ein Stich und ich weiss es schon, dass deine Mühe mit mir hast. Weil dein Glaube ist tot, den haben sie dir schon lang genommen. Denn du bist mein Werk, ich hab dich gern. Heute gibt's ein Fest, für dich geb ich's Best. Ja, weil es tut so gut, dich bei mir zu haben. So ist es auch. Ja, der Marcel ist ein flotter Typ, also als Mensch, oder? Ich finde ihn super, ich mag ihn gut als Mensch. Er zeigt seine Temperament und Liebe für seine Musik und seine Singen und sein Leben und sagt, oh, das ist total ganz, weißt du, total. Also eben die, die er selber schreibt, die finde ich gut, also ein guter Text. Er ist der beste christliche Sänger, was es auf der Welt gibt. Für mich persönlich, das ist tipptopp, wie er ist. Das ist eine gute Sache. Also, liebe Leute, am 13. September 2013 kommt die neue Marcel Bürgi CD raus. Und sie heisst Live aus der Sonnenstube. Merci vielmals! Danke!